Nicht erst seitdem Wolfgang Ambros in seinem Austropop-Schlager Es lebe der Zentralfriedhof 1975 das fast 2,5 Quadratkilometer große Areal und seine 330.000 Gräber hochleben hat lassen, kennt man die Anlage im 11. Wiener Gemeindebezirk Simmering über die Grenzen der Stadt hinaus. In zahlreichen Wiener Liedern wird der Tod besungen und die, die ihn einst besangen, sind nun nach ihm auf dem Zentralfriedhof gebettet. In mehr als 300 Ehrengräbern genießen nicht nur Volksliedsängerinnen, sondern auch Politikerinnen und Wissenschaftlerinnen ihre letzte Ruhe. Doch auch für normalsterbliche Wienerinnen ist genug Platz am Zentralfriedhof. Immerhin können 3 Millionen Menschen ihn jetzt als ihre ewige Heimat bezeichnen. Noch ist genug Platz, aber bis 1921 musste er 7-mal erweitert werden. Doch eigentlich entstand der Zentralfriedhof aus Platznot heraus. Die kommunalen Friedhöfe in den Vororten gingen im 19. Jahrhundert quasi über. Die Interkonfessionalität war von Anfang an ein Merkmal des großen Areals in Kaiser-Ebersdorf. Es ist ein Friedhof für viele Religionen. Neben einem buddhistischen und einem islamischen Bereich gibt es auch einen evangelischen, orthodoxen und mormonischen Teil. Besonders bekannt ist der sogenannte jüdische Friedhof innerhalb der Friedhofsmauern. Der stark verwilderte Teil ist Heimat für viele Tiere. Zu den etwa 20 Rehen gesellen sich unzählige Eichhörnchen und Vogelarten. Wer Feldhamster und Dachse beobachten will, kann das dank der reichhaltigen und immergrünen Flora das ganze Jahr über tun. Über den Zentralfriedhof gäbe es noch viel zu erzählen, ranken sich doch einige Kontroversen um ihn. Und eine bewegte Geschichte hat er auch, der einst größte Friedhof Europas. Montag bis Freitag erfährt man mehr über ihn im Bestattungsmuseum, das man bequem mit dem Gießkannexpress, der 71er Tram, erreichen kann.